US-Finanzminister Scott Bessent erklärte, dass Chinas Entscheidung, die Zölle auf US-Waren zu erhöhen, für das asiatische Land schädlich sein könnte. Zuvor hat EU-Kommissionspräsidentin von der Leyen die Regierung in Peking aufgefordert, eine Verhandlungslösung mit den USA zu finden. Die Chancen dafür stehen aber nicht allzu gut. Noch ist nicht sicher, wie China auf die erneute Zolldrohung des amerikanischen Präsidenten reagieren wird. Doch für Peking ist klar, was Donald Trump verlangt, ist Schikane, Erpressung. Und diese werde man nicht akzeptieren. Nachdem der US-Präsident auf chinesische Produkte bereits Zölle in Höhe von 34% erhob, legte Trump jetzt, wie zuvor von ihm versprochen, nach. Wie Sie wissen, hat China nach meiner Ankündigung mit einem 34-prozentigen Aufschlag seiner sowieso lächerlichen Zölle reagiert. Wenn Sie das nicht bis 12 Uhr zurücknehmen, erhöhen wir unsere neuen Zölle gegen China um weitere 50%. Zusammen mit den jetzt angedrohten 50% wären das dann 104%. Das chinesische Handelsministerium hat bereits reagiert und droht ebenfalls mit weiteren Vergeltungszöllen, sollte Trump ernst machen. China werde bis zum Ende kämpfen, heißt es aus Peking. Die Anwendung differenzierter Zollsätze durch die USA verstößt gegen die Prinzipien der Welthandelsorganisation WTO. Sie beeinträchtigt die Erholung der Weltwirtschaft erheblich und wird unweigerlich auf breiten Widerstand der internationalen Gemeinschaft stoßen. Doch Peking könnte mit seiner Mahnung auf taube Ohren stoßen. Trump hat vorerst alle Gespräche mit China über Zölle abgebrochen. Wenn keine der beiden Seiten einlenkt, droht mit neuen Zöllen beiderseits eine weitere Eskalation eines Handelskrieges. Weiter nach Washington zu Michael Wöhlenweber. Michael, China setzt im Zollkrieg nicht wie die EU auf Deals oder Vorschläge, sondern klar auf Konfrontation. Wie schätzt du das ein? Welcher Weg ist zielführender? Der chinesische oder droht da dann doch die Eskalation? Also auf jeden Fall spielt China ja den Ball jetzt hart, tatsächlich entschlossen, anders als alle anderen, die jetzt im Weißen Haus anklingeln und versuchen, in irgendeiner Weise Sonderrabatte zu bekommen oder Deals zu machen, jetzt tatsächlich den Ball hart zu spielen. Und es gibt die Ökonomen, die glauben, dass am Ende vielleicht China auch Chancen hätte, am längeren Hebel zu setzen. Denn wenn jetzt China zum Beispiel auch 50% wieder draufschlägt, wie bei der letzten Runde, hat China ja 1:1 vergolten, dann ist zu erwarten, dass Donald Trump noch einmal nachlegt. Aber die amerikanischen Zölle, die laufen irgendwann ins Leere und würden die chinesische Produktion nicht weiter dann negativ beeinflussen. Sie wären dann ausgereizt. Ob das umgekehrt der Fall ist, das ist die Frage. Und zudem in einer liberaleren Gesellschaft ist es natürlich auch schwieriger, vielleicht solch einen Kurs durchzuhalten. Schauen wir uns einfach ein einfaches Beispiel an. Zum Beispiel das iPhone. Die meisten iPhones werden ja in China produziert. Und wenn jetzt auf die 104% Zoll kommen oder vielleicht dann in einer nächsten Runde noch mehr, dann wird das hier in den USA ziemlich teuer. Und wir sehen auch schon die Effekte, nämlich in den Apple-Shops versuchen sich Leute schon einzudecken mit Apple Geräten, bevor der Zollhammer zuschlägt. Und das könnte natürlich den Unmut dann in den USA weiter stärken, wenn plötzlich sehr viele Produkte, chinesische Produkte, auch amerikanisch-chinesische wie das iPhone, plötzlich sehr teuer werden. Ich glaube, dann könnte Donald Trump am Ende auch ein Problem bekommen. Ja, also Michael, du hast das iPhone angesprochen. Es würde dann $2.300 kosten, wenn man diese Zölle da drauf rechnet. Aus welchen Ecken, von welchen Seiten kommt denn Druck auf Donald Trump? Naja, die Billionaires zum Beispiel, seine Milliardärsklicke um ihn herum, da sind längst nicht alle zufrieden über Donald Trump mit seiner Zollpolitik. Elon Musk hat am Wochenende direkt versucht, auf ihn einzuwirken. Er hat gepostet, kritische Posts über Zollpolitik generell. Also das kann man schon als ganz massiven Wink mit dem Zaunpfahl Richtung Donald Trump interpretieren. Also ja, da wird es schwierig in dieser Bromance, in dieser Kameradschaft zwischen diesen beiden Männern. Das ist ein massiver Dissens und Elon Musk, wie diese ganzen Milliardäre, haben ja unendlich viel Geld verloren. Und viele glauben auch nicht daran, dass einfach zum Beispiel die Produktion, kommen wir zurück zum iPhone, nach
in die USA wieder verlagert werden könnte. Das würde gar nicht funktionieren, selbst wenn man die Fabriken baut, sagt zum Beispiel der Apple-Chef, dann haben wir gar nicht die Arbeiter, die ausgebildet dafür sind, diese zu produzieren. Das ist eine hochqualifizierte Facharbeitertätigkeit, die gibt es gar nicht auf dem Markt. Da würde man vielleicht in einen Klassenraum ein paar sammeln können aus den ganzen USA, aber man findet nicht die Tausenden, um das zu produzieren. Also es wäre unmöglich, das iPhone tatsächlich in den USA zu produzieren. Dankeschön nach Washington, Michael Willenweber.